Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movie-Illusion in dem wunderbaren neuen Jahr 2022 und wir haben es tatsächlich geschafft, wir sind wieder mal zu dritt. Woo! Ja, mit dabei heute der Mike. Ja, servus und habe die Ehre. Servus Mike. Und in der anderen Ecke, ding, ding, ding. Tatsächlich hat er sie wieder herabgelassen, dass er mit uns beiden zusammen aufnimmt. Der Conny. Grüß euch, servus. Ich hoffe, dass du jetzt dann auch in so einem Bikini dann drum gehst bei den Zwischenständen und irgendwas so zeigst. Ja, klar, also ich sitze in meinem schönsten Bikini da und ich bin selbstverständlich der Corby und wir reden mal heute über einen Film, der vielleicht das ein oder andere Kind absolut verstören wird, wenn man bei Disney Plus nicht die Kindersicherung eingerichtet hat, auf die gehypten Filme geht und dann vielleicht so ab der Mitte vom Film ein weinendes Gör um sich hat. Ich glaube, das gar nicht so lange dauert. Sollte man mir nicht erst drüber reden, dass du gerade gesagt hast, du hast seit einer Woche kein Bier mehr getrunken? Nein, darüber reden wir halt nicht. Da machen wir extra Gescheiterrunden. Gescheiterrunden über den Zug. Gescheiterrunden über den kalten Entzug, genau. Genau, richtig. Den bei jedem Montag durchmachen. Ja, da es nur einen von uns dreien gibt, der ein Kind hat oder zwei Kinder hat und wir über einen Film bei Disney Plus reden. Mike, magst du erklären, über was wir heute reden? Ja, das mag ich sehr gern. Also, wir reden über Antlers vom Scott Cooper. Der Herr hat vorher den Feinde Hostiles gemacht. Ich weiß nicht, ob den vorher jemand gesehen hat. Der Trailer schaut auf alle Fälle super aus. Den nicht. Und den Auge um Auge, der wo mir jetzt wieder gar nicht gefallen hat. Aber okay. Der hat mir gut gefallen. Auge um Auge fand ich ziemlich stark. Und Black Mass, den hat er auch gemacht, an dem der Johnny Depp mal wieder sagen hat, Kinder, dass was anderes kann, als Besuch umeinander fallen. Oder tuntig rumspringen. Ja, genau. Also in Antlers geht's quasi drum, dass in einem kleinen Küstenstädtchen da passieren Morde oder beziehungsweise werden Leichen gefunden, die ganz schön brutal zugerichtet sind. Und das Ganze scheint in Verbindung zum stehen mit einem kleinen Jungen, der auch Spuren von Vernachlässigung aufweist und dessen Vater und Bruder auch schon lange keiner mehr gesehen hat. Da geht's quasi auch noch um eine Lehrerin, die sie dem Burm annimmt und quasi rausfinden möchte, was denn da los ist, was da schief läuft in der Familie, weil sie selber auch einen Missbrauchshintergrund hat und deswegen Hilfe leisten möchte. Ja. Und ob ihr das gelingt, werden wir sehen. Ja, und ob ihr das gelingt, das schaut euch selber an. Genau, und Servus. Ja, genau, danke und bis zum nächsten Mal bei Viva la Movie-Illusion, der beste Podcast der Welt. Der kürzeste. Ich fand den voll gut. Was sagt ihr? Ich fand ihn auch sehr cool. Ja, Corby, halt dein Maul. Wahnsinn. Du kannst jetzt schon wieder. Ich habe die Letterboxd-Bewertung gesehen von 2,5. Dann habe ich gedacht, was ist wieder los? Was ist los? Was ist los? Vorhin hat jemand einen Vortrag darüber gehalten, dass 2,5 von 5 weil echt gut ist. Ich wollte gerade einsteigen, Corby. Ich wollte dich gerade verteidigen und sagen, Mike, es sind 2,5 von 5, nicht 2,5 von 10, also finde ich mittelmäßig und nicht schlecht. Genau, mittelmäßig. Mittelmaß trifft für den Film leider nicht zu. Er ist gehobenes Maß. Das auf alle Fälle. Das hat der Corby nicht gewusst. Der Anfang ist echt stark und dann verliert mir der Film irgendwann. Was? Und zwar ab dem Moment, ach Gott, spoilern wir schon, oder? Wir spoilern. Kann man da großartig spoilern? Ja, schon. Ein bisschen. Also so wie es der Mike erklärt hat, müsst ihr jetzt total spoilern. Ich mach's einfach. Ja, Spoilerwarnung, also die minderjährigen Kinder, die zufällig mal über Antlers auf Disney Plus stolpern, die schalten jetzt aus, damit ihr den in Ruhe genießen könnt. Ja, genau, richtig. Damit ihr in der Szene einsteigen könnt, wo dann der andere verwahrloste Vater auf einmal in 2 Stücke zerbricht, weil das Monster aus ihm ausbricht. Geil, Leute. Wahnsinn. Das war so für mich nur der Höhepunkt der Aufmerksamkeit und dann ist aber stetig immer bergab. Ich möchte aber nur mal in den Anfang einsteigen. Ich fand den Anfang schon mit Weltklasse. Quasi das in dem Tunnelsystem oder in der Mine oder wo es da immer sind und so der Vater mit seinem Assi-Spezi Crystal Meth kocht und Meth, der Bruder aus Meth Meth, an Meth. An Meth haben's gekocht.
und der Bub muss draußen warten, so ungefähr. Und und irgendwas greift dann quasi den Vater und sein Assi-Spätzl an und verrammt die zwei vermeintlich und der Bub hört das Ganze. Mit Assi-Spätzl der Assistent-Spätzl oder das Assi? Ja, der Assi. Es ist eine Mischung aus Assistent und Asozialer. Und, gibt ihm der da am Anfang, wenn er dann mit seinem Buben noch schmerzt und sagt, die Kinder, gibt ihm doch ein Tüttel. Gibt ihm da Tüttel Meth, oder wie? Ja, heute schon mal. Ich hab's gesagt, leg das ins Handschuhfach, oder? Sagt, und gibt ihm irgendein Tüttel. Und ich denk, was ist denn da drinnen im Tüttel? Du wirst ja den Buben jetzt nicht ein Meth geben. Doch, ich glaube schon. Ja gut, soweit war ich in dem Moment nicht. Ich war jetzt einfach davon ausgegangen, dass das Gummibärli waren oder Gürtel oder was weiß ich. Diese illegale Gummibärli-Macherei. Ich bin aber auch vom Land und hab mit dem Crystal Meth gar nichts zum tun. Gerade die im Land haben, die treiben so einen Bunt dann mit dem Meth. Ja, stimmt. Sagen wir mal wieder in Endless, ne? Stimmt schon. Eben, und wir sind an der tschechischen Grenze, also wir haben da eine Quelle. Ja, genau. Und bitte, wer gibt denn ein Kind Gummibärchen und sagt dann, aber du hast ins Handschuhfach, gell? Ja, genau. Stimmt. Wow. Gut, auf alle Fälle fand ich das dann mega, die Szene allein schon, wenn der Bub dann da ins Finstere tritt und haben mir gedacht, wenn sie jetzt nur die Titeleinblendung bringen, bam, Endless steht da. Ich denke, sehr geiler Einstieg. Hat er mich schon voll gehabt. Fand ich auch geil, ja. Ja, aber dann muss er die ja trotzdem bis zum Schluss erhalten. Ja. Und das hat er ja geschafft. Und ich möchte fast behaupten, dass der über seine komplette Laufzeit keinen Durchhänger nicht hat. Weil es passiert eigentlich immer irgendwas Interessantes oder es gibt über irgendeine Figur irgendwas zum Erfahren oder auch in der, wo quasi herausgefunden werden soll, wo es denn dann mit der Mythologie auf sich hat oder wo es eben mit dem Burm los ist und Ding. Also es war immer irgendwas los und ich fand da die Atmosphäre grandios. Also man sieht den ganzen Film über nicht einen Sonnenstrahl, das ist immer alles so nebelverhangen und so düster, dass du sagen kannst, echt, das ist so eine richtige Depri-Stimmung baut der Film auf. Voll atmosphärisch fand ich den auch richtig geil dicht die ganze Zeit. Entweder ich bin einmal kurz eingeschlafen, aber haben die denn eigentlich erklärt, was das für eine Kreatur war? Ja. Sehr deutlich sogar. Im Film? Ja. Okay. Es nennt sich ja Wendigo. Ja, das habe ich dann nochmal nachgelesen und war sofort wieder in meiner Supernatural-Welt. Aber ich habe irgendwie anscheinend dann verpasst, wo sie das in dem Film erklären. Bei dem Indianer, die fahren doch dann zu dem Indianer hier und wollen dann da und sagen ihm da was sagen sie man, irgendwas oder sie fragen ihn irgendwas und er sagt dann, ja, das ist die Legende vom Wendigo. Ja, die finden doch so ein Geweih, oder? Finden es doch in dem Tunnel, wo er dabei ist. Ach, genau sowas. Ist das vom Hirsch Hirsch oder so? Genau, die bringen das mit. Genau sowas. Und dann sagt er, nix Hirsch, Wendigo, oder sagt er. Genau, wenn einer Menschenfleisch frisst und sich daran labt, dann trifft er der Fluch des Wendigo. Und das soll quasi im Film dann auch der Fall sein wird. Okay, alles klar. Genau. Ich möchte fast sagen, das Ganze, die von der Atmosphäre her und das Kleinstadt-Setting, was da aufgebaut wird, hat ein bisschen an S erinnert. Ich weiß nicht, wie es euch geht, das war so irgendwie so Stephen King Derry-mäßig. Wo vermeintlich jeder jeden kennt, aber dann auch bewusst, dass die Lehrerin auch weiß, dass manche Kinder nicht kommen, weil es beim Kochen helfen müssen und lauter so Sachen, wo ich mir gedacht habe, ja wow, das ist wirklich so ein richtiger Moloch. Also Stephen King bin ich bei dir, es vielleicht ein bisschen weniger, sondern eher die eine Serie, wo du das letzte Mal gemeint hast, das Midnight Mass. Ja, genau, Midnight Mass, das hat voll gut zum Stephen King passen. Okay. Ja, wenigstens ein bisschen Zustimmung. Ist ja schon mal besser wie nix. Na, ich muss ja sagen, der Anfang war wirklich stark und ich muss die Schauspieler loben. Vor allem den kleinen Bub, den Jeremy Thomas. Voll. Der es das wirklich überzeugend rübergebracht hat. Mit der Carrie Russell habe ich normalerweise immer so ein bisschen ein Problem, weil ich die ganz lang nur durch Bedtime Stories und durch Scrubs kannt habe. Was bei Scrubs hat die mitgespielt? Wen haben die da gespielt? Stimmt. Die war kurz einmal, glaube ich, bei ein paar Folgen dabei, aber auch nicht lang. Ach so. Ja, jedenfalls habe ich halt dann irgendwie immer einen witzigen Charakter irgendwie im Kopf gehabt und fand ich schön, dass man sie dann mal in einer ernsteren Rolle sieht. Wobei ich vorhin bei der Filmografie von ihr gesehen habe, dass die brutal viel schon hinter sich hat, also wo die überall mitgespielt hat. Wahnsinn. Brutal viel. Hat einen Haufen mitgemacht. Ja, so schaut's aus, ganz schön fertig. Brutal, total verbraucht, was die mitgemacht hat. Kannst du nicht vorstellen. Aber wer offensichtlich anscheinend sehr viel mitgemacht hat, und zwar irgendwelche Fressgelabe. Ich wollte gerade sagen, Törtchen, auf alle Fälle viele Törtchen. Der Jesse Plemons. Holy shit, der wird auch immer fetter, wenn man den sieht, ha? Ja, irgendwie, ich habe jetzt auch noch die letzten Rollen, weil ich glaube, wird da eine Kosten, der auf Netflix da, der irgendwas mit Dog, der Mann ist jetzt eigentlich bei den Golden Globes ausgezeichnet worden, das weiß ich nicht mehr, wie der heißt, da hat er auch mitgespielt, da ist auch so ein geiler Wamal-Sepp. Und dann schaust du dann jetzt auf seinem IMDb-Beitel, das er drin hat, da ist er
Spindeltier. Ich glaube, den zum ersten Mal gesehen bei Game Night und da war er auch noch voll durchtrainiert, da später durch den seltsamen Nachbarn. Da hast du ihn zum ersten Mal gesehen, nicht bei Breaking Bad. Ich wollte gerade sagen, Breaking Bad haben ich, glaube ich, das erste Mal gesehen. Boah, ist zu lange her, das weiß ich nicht mehr. Also, wenn du Breaking Bad komplett gesehen hast, dann hast du ihn da auf jeden Fall das allererste Mal gesehen, weil ich glaube, das war so ziemlich zumindest eine seiner bekannteren ersten Rollen. Dann habe ich ihn zum ersten Mal wahrgenommen. Ja. Dann sagen wir einfach mal, dass er sucht sich gerade noch Rollen aus, in denen er einen Ranzen haben darf, weil er gern isst, aber eigentlich war er durchtrainiert. Genau. Apropos Rolle, sagt er. Und ja, genau. Oh, Röllchen. Was ist jetzt wieder mit dem Bodyshaming da? Ja, wir haben ja der Bodyshame-Podcast. Also, der bodyshamigste Podcast der Welt. Und wer da auch noch in dem Film ganz schön reinhaut, das ist das Monster. Also ich finde, dass die Effekte da von die auspfindelten, ausgeweideten, angefressenen Leichen voll krass ausschauen. Also richtig widerwärtig, echt. Ja, das stimmt. Also die Leichenteile oder die Opfer, die haben es echt gut umgesetzt. Aber echt also ab dem Moment, wo es diesen Vater ins Vorteil jetzt reißt, habe ich mir gedacht, wie viele Kinder haben wirklich aus Versehen diesen Film aktiviert und lassen ihn vielleicht bis dahin laufen? Und das war's dann mit der Schönheit. Ich möchte aber fast nur behaupten, dass die Szene, die, weiß ich nicht, 3-4 Minuten davor kommt, wo er die Lehrerin auffrisst, noch krasser war, weil wirklich der ist ja eigentlich im Endeffekt, ja, noch ein normaler Mensch, gerade wieder schaut er ein wenig anreidig aus, und dann wie er die aber auffrisst und beißt der in den Hals und ins Gesicht, das ist schon sehr, sehr unangenehm. Und Finger abbeißen erst noch. Ja, also das war wirklich sehr unangenehm, muss ich sagen. Ja, okay, also sagen wir mal, ab der Szene, meine Kinder da knapp dahinter. Aber trotzdem, ich habe echt gedacht, Disney Plus ist schon geil. Aber der Mike wird mir zustimmen, wir haben ja alle in sehr jungen Alter die ersten Horrorfilme gesehen und hat uns geschaut. Überhaupt nicht. Offensichtlich ja. Also. Überhaupt nicht schauen. Ja. So. Also hier, ich spreche eine eindeutige Schauempfehlung für unter 10-Jährige aus bei Endless. Ach du Scheiße. Also, es seid mir nicht besser, aber ich war eigentlich schon davor, ich hab mir das aufgesetzt, ich habe eigentlich schon eine Triggerwarnung, wollte ich eigentlich schon geben, weil in dem Film Kinder misshandelt und umgebracht werden und er dann für unter 10-Jährige empfehlen. Ja, wenn er unter 10-Jähriger schon mitspielt, gell? Ja, eben. Stimmt. Der hat's auch Bock, dann wird man sich das wohl anschauen können. Das stimmt. Die Atmosphäre am Set ist ja ganz eine andere, wie die daheim auf der Couch. Ey, eben. Das ist das hört nur ab, unsere Kinder sind letzweich. Wir haben ja doch neulich festgestellt, die prüfen ja anscheinend nicht mehr richtig und winken alles nur durch. Wobei der Endless hat ja eine Prüfung, oder? Der war im Kino, also müsste der FSK-Freigabe haben. Ich meine schon. Ja, aber der Sadness hat doch auch, kommt jetzt auch ungeschnitten ins Kino, wo der Mike gesagt hat, ja, nie nicht wird das passieren. Ja, der Mike ist aber so im Sackel, das muss man auch wieder dazu sagen. Der Retter, wie gerade gescheit, der Herr am Ende ist der Scheißdreck. Gut. Nein, bei allem nicht. Hey, Mike, habe ich das laut gesagt? Entschuldigung. Nein. Ja, also Sadness, weil gut, ist jetzt ein anderes Thema, aber das war wirklich, da haben wir wirklich noch im Kino gesagt, also nie und keine Chance. Und dann Uncut Kinoauswertung, also die haben wahrscheinlich gewusst, da ist eher Lockdown, den können wir schon freigeben, den sagt sowieso keiner. Aber ist jetzt egal. Wir sind mal bei Endless. Das Ganze basiert ja auf einer Kurzgeschichte, auf The Quiet Boy, die ihr beide bestimmt in- und auswendig kennt. Logo. Neu. Ja, dann verzeih mal, um was geht's denn in der Kurzgeschichte? Und wo hat die Unterschiede? Das haben wir doch im Film gesehen. Brauche ich verzeihen? War nichts anderes nicht. Nein, es war 1:1 Umsetzung, ist der Film. Ja, echt. Fängt das auch mit Crystal Meth Kocherei. Meth, alle. Meth. Ja, weißt du, nicht. Verzeih sie du dann. Ich weiß ja auch nicht. Ach so. Ja, dann, warum hast du es dann erwähnt? Jetzt hast du es gesagt, auf was das passiert und alle 3 Deppen wissen wir es nicht. Wir wissen nur, dass auf was anderem basiert, aber es hat keinen Schwanz gelesen. Können wir mir das ausschneiden? Ja, das können wir auf jeden Fall ausschneiden. Wir haben ja der unfähigste Podcast der Welt. Genau. Ich weiß zwar, dass das also Quiet Boy, a Short Horror Story, ein Buch vom Nick Antosca ist, das weiß ich schon. Aber mehr kann ich leider nicht dazu sagen, Leute, da müsst ihr selber nachlesen. Da machen wir eine extra Folge drüber. Ich kann euch höchstens noch erzählen, dass der Guillermo del Toro das Ganze produziert hat. Und das finde ich eigentlich schon immer sehr interessant, weil der Herr meiner Meinung nach eine total fehlerfreie Vita hat. Also von dem gefällt mir eigentlich alles. Auch die Sachen, die man bis jetzt produziert hat, so wie Mama oder so, fand ich auch schaubar, war okay. Und ja, ich mag einen Del Toro einfach.
Ja, Ich glaube ja, wenn irgendjemand einen Film macht, wo ein richtig geiles Monster vorkommt, dann muss man bei ihm um Erlaubnis fragen, ob man den so veröffentlichen darf. Und nur wenn er den Segen gibt und dann sagt, aber geil, haben wir jetzt mitproduziert. Okay. Das kann schon sein. Dann darf er rauskommen. Das hat er wahrscheinlich in seinem Horrormuseum oder Horrorhaus steht, die Monster, und verteilt's dann. so eine geile Bude, gell? Voll geil. Da hat er bestimmt das Geweih. Und also, wo wir gerade beim Monster sind, ich fand's mega. Und vor allem war das jetzt nicht bloß so ein CGI-Batzen, der wo da rumgelaufen ist, sondern es war wirklich mit Practical FX gemacht und da hat er mich schon wieder gehabt. Das war schon wieder das nächste, wo ich gesagt habe, hey, halt ihm zugute, er verlässt sich nicht nur auf CGI, er macht's wie bei die verstümmelten Opfer und so, er setzt auf Handarbeit und ja, in dem Fall 100 Punkte. Ich muss ehrlich sagen, Wo sind? ich hätte gern diesen Wendigo, also diese Version des Wendigos hätte ich ganz gerne in der letzten Verfilmung von Friedhof der Kuscheltiere gesehen. Und zwar so, wie man es in dem Film gesehen hat. Okay. Friedhof der Kuscheltiere. Wieso das denn? Ja, da kommt doch auch ein Wendigo vor. Und den sieht man aber nicht. Also, ich Friedhof der Kuscheltiere. Aber Ja. wird das nicht nur im Bierchen erzählt, dass der Wendigos oder werden die nicht nur im Nein, Bierchen in der erwähnt? letzten Verfilmung, in der letzten Neuverfilmung. Da geht er doch dann in den Wald und da sieht man dann einmal ganz kurz den Schatten. Aber du siehst das richtige Monster nicht. Und wenn das Viech aus Endless, also der Wendigo da auftaucht, war, huiuiui, da hätte es mich wahrscheinlich echt gruselt. Okay, ich habe das Remake jetzt eigentlich nicht am Schirm, aber ich habe das Buch gelesen und den Originalfilm gesehen und da wird Wendigo, glaube ich, nicht einmal erwähnt. Aber gut. Jo, ich glaube Muss schon. nicht. Ich glaube schon, dass im Bierchen heißt, dass da ein Wendigo als Monster, das da irgendwo lauert, erwähnt wird. Aber Okay. ich bin mir jetzt auch nicht mehr hundertprozentig sicher. Jetzt warte mal. Wird googelt. Nein, ich streng gerade meinen Kopf an. Am Schluss wird so zusammengeschnitten, dass es ausschaut, wie wenn es sofort die Antwort parat gehabt ist. Ihr Logo. Da steht, der Wendigo ist ein nicht näher definiertes böses Wesen aus Stephen Kings Roman Friedhof der Kuscheltiere. Okay. Aha. Gott, bist du dumm, Mike. Wahnsinn. Gut, dass es rausgeschnitten wird. Nein, nix, das lässt drin. Okay. Meine Antwort, die lässt wie aus der Pistole geschossen drinnen und bei Mike schneidest noch ein paar E's und M's rein. Ja, genau. Dass ich richtig, und ein nassen Schritt. Und ein paar Einzigste und der wo. Okay, alles klar. Ja, also da hätte mir nur einen Ticken besser gefallen. Ich bin bei euch, das schaut geil aus. Jetzt warte noch mal kurz. Dir hätte jetzt das Endless besser gefallen, wenn dieses Monster bei Friedhof der Kuscheltiere vorgekommen war. Nein. Oder wie ich verstehe das? Das ändert an meiner Meinung zu Endless nichts, aber ich hätte den Wendigo gerne in dem Friedhof der Kuscheltiere gesehen. Ich hätte so manche Sachen gerne im Friedhof der Kuscheltiere Remake gesehen. Das ist das Gleiche wie, dass jeder Film wäre besser, wenn da Godzilla auftauchen hat, aber das tut er halt leider nicht. Leider. Ja. Das war echt eine Verbesserung für jeden Film. Aber echt die Effekte, wie der Mike vorher gesagt hat, das fand ich auch richtig geil, vor allem auch, wenn dann das Viech aus dem Papp rauskommt, wenn es dann einen Kiefer auseinanderreißt, geil, Alter, sowas mag ich. Ja, und dann hat das Viech ja noch die Gesichtshaut vom Vorder auf. Das hat richtig geil ausgehabt. Das aber nicht, also, bis jetzt war der Film nur recht, ich sage jetzt mal geerdet, ohne irgendwelche Spinnereien, aber vor allem hat das Viech nur die Gesichtshaut drauf. Was ist denn los? Bis zum Schluss vor allem. Bis zum Schluss. Unfassbar. Krass war es dann auch mit dem Bruder, gell? Ja. Das war, da haben wir auch gedacht, wow, lecker, der Film ist doch die ganze Zeit schon, die 1,5 Stunden, die er dauert, oder die Stunde 40, ist der nur bedrückend, Tuschur. Ja. Der Bub tut da nur leid. Und dann passiert dann noch das mit dem Bruder, was du denkst, jetzt Kim, hört's mir auf, jetzt ein bisschen eine Glückseligkeit kann man noch am Ende einbauen. Nix da. Ja, der endet ja sogar noch schlimmer eigentlich fast. Unschön. Ja. Aber wir stehen mal drauf. Ja, Falle, wir stehen mal drauf. Aber trotzdem ist es unschön. Ich kann euch gar nicht so richtig erklären, warum er mich nicht die ganze Zeit an der Stange halten hat können. Der hat mich echt so ab der Mitte kurz einmal verloren, oder war es aber dann wurscht, dass dann ja nur Leiche gefunden haben und so. Da habe ich mir gedacht, ja, okay, jetzt haben sie noch nicht, sagst du endlich das Viech. Das regt mich dann schon wieder auf. Dann auch, wo ist da der Wendigo das erste Mal so richtig mit dem Geweih dann auftaucht, wo er gegen Jesse Plemons, seinen Charakter, kämpft, oder? Also kämpft in Anführungsstrichen. Im Endeffekt spielst du zum ersten Mal den Polizisten auf. Ja, auch geil. Der Mann bei der Hütte da. Das war die Wucht, die hinter dem Viech ist, das war schon Wahnsinn. Und dann spielst du den Typen auf, das war schon grob. Und da mal sagt man dann zum ersten, oder nein, man sagt dann nicht, aber das ist das erste Mal, wo er halt, genau, wo er in Einsatz kommt. Und das hat mich halt dann da schon ein bisschen genervt, und dann dachte, jetzt sagt es halt endlich, jetzt sagt es mal endlich. Ja, aber am gruseligsten ist doch immer das, was man nicht gleich sagt, oder? Das stimmt.
Wie schon gesagt, ich hätte das Viech in der Friedhof der Kuscheltiere deswegen gern gesehen, weil da habe ich es eigentlich ein bisschen vermisst, dass man das eben nicht richtig sieht. Dass du über es sehen musst. Ja, ich bin halt ein neugieriger Mensch. Stell dir halt einfach mal ein bisschen was vor. Stell mir der Fantasie an. Mag nicht. Ich will nicht. So, wie geht's euch für den Film? Jetzt möchte er was singen. Echt. Es schön war es aber auf alle Fälle, dass den Roadshop von den Sauteppen auch noch verrammt haben. Ja, Triggerwarnung. Der ist mir so auf den Sack gegangen und da habe ich gedacht, ja geil, wenigstens gibt er mir die Genugtuung. Das war meine Glückseligkeit aus dem Film. Da habe ich mir echt gedacht, Kinder können solche Arschlöcher sein, das ist vor allem ja die hässlichen rothaarigen Deppen. Alle rothaarigen Hörer ist das geil. Ich wollte es gerade sagen, wo wir wieder beim Bodyshaming werden. Nein, das ist nur Hairshaming. Ach so. Das ist nur Hairshaming. Und außerdem, die kannten sich Tor farmen lassen, oder? Wenn sie es nicht mögen. Das stimmt. Genauso wie ein Fettsack abnehmen kann. Ich darf das übrigens sagen, weil ich bin selber Fettsack. Lasst mich. Ja, ich würde sagen, dadurch, dass wir heute einmal eine kürzere Folge halten wollten, gehen wir gleich mal das Fazit über. Wollten wir mir das? Das können wir da. Und weil der Mike ja vorhin den Anfang gemacht hat, darf jetzt der Kani weitermachen. Also, was hat mir sehr gut gefallen und was hat mir... Ich darf es eigentlich schon wieder gar nicht sagen, was mir sehr gut gefallen hat, sonst will ich wieder abgesagt vor euch, Penner. Wenn ich jetzt dass der rote Pur umgebracht wird. Ja. Das war dein Highlight. Aber jetzt nicht, weil es ein Rothaariger ist. Ich bin jetzt in dem South Park-Modus, dass alle Roten vernichtet werden müssen. Das ist überhaupt nicht. Ich bin jetzt nicht in einem Cartman seiner Sekte. Aber ich finde halt einfach, ich hasse ja so Bully-Zeug, hasse ich sowieso, weil wenn man denkt, warum muss denn einer so ein Hurensohn die ganze Zeit sein? Und da finde ich das immer schön, wenn es dann so eine Genugtuung gibt, wenn einer, der andere Leute überhaupt nicht in Ruhe lässt, dann so geil verrammt wird. Und in dem Fall ist es halt einfach ein 10-jähriger Burgwind, 12 Mann ist es gewesen, sage ich, ja, du hast dein Leben gelebt, du hast nicht gewusst, wenn man sich zusammenreißt, dann packt dich halt der Wendig oder bist selber schuld oder Schopf oder Sautepp. Das war mein Highlight, plus die handgemachten Effekte. Und ich glaube, dass er, was er angereiht, ich kann ihm zwar nicht stark was angereiht, aber ich sag, dass er vielleicht nochmal so zwischen 5 und 10 Minuten weniger hätten er vielleicht ein wenig knackiger gemacht. Das ist zwar ein Nörgeln auf hohem Niveau, aber wenn ich was angereiten muss, weil sonst schimpft wieder Korbi wieder, dann sage ich 5 bis 10 Minuten weniger, dann war er noch knackiger gewesen und dann war ich noch geiler gewesen auf den Film. Du, da bin ich ganz bei dir, hätte man 20 Minuten machen können. Wie es der Korbi sagt, da hätte man einen Kurzfilm draus machen können. Eine gute Black Mirror Folge. Gute Black Mirror Folge, genau, eine klassische lang, Black Mirror Folge. Gut, dann, ja, vielen Dank, Kani, für sehr deine gern. Meinung, die Sehr uns gern. immer interessiert, immer. Und Mike, du darfst sofort weitermachen. Okay, was mir nicht so gut gefallen hat, das ist, dass das Monster am Schluss so geil unterwegs war und wird dann so schnell abgeragt. Also da hätte es meiner Meinung nach vielleicht noch 10 Minuten länger gehen dürfen, weil ich das Monster cool fand und war cool gemacht, in Action quasi, wenn in die Bewegungen war es super und ich hätte gern noch mehr gesehen davon und wie es dann umgebracht wird, das spoilert mir jetzt vielleicht, oder sag jetzt einfach mal nicht, aber das ist gegen ein wenig zu ratzfatz. Für das, dass er so ein Schrank ist von Viech und dann kämpft er gegen die Frau und so, vielleicht ein wenig länger und vielleicht ein bisschen so Hide-and-Seek-mäßig, hätte mir besser gefallen. Da machen wir es so, die 5 bis 10 Minuten, die ich weniger haben möchte, die du mehr haben möchtest, die wechseln wir einfach rum und sagen wir 5 bis 10 Minuten weniger von dem Assibur, der rumrennt und da die Stinktiere einsammelt, davon weniger und dafür 10 Minuten mehr vom Monster. Ja, das dann haben wir gleiche Lauflänge und aber besser verteilt. Richtig. So jetzt gut, du. Passt. Schluckei. So. Einwandfrei. Super. Was mir ganz gut gefallen hat, das waren die Leichen. Also die haben mir richtig gut gefallen. Das war wieder mal so eine richtig coole Effektarbeit und da stehe ich immer voll drauf. Ich muss es jetzt mit Gewalt gar nicht sehen, wenn sie jemanden auspfindeln, aber wenn da so eine Leiche hergerichtet ist, die wo wirklich im Gesicht nur so ausschaut, wie das Opfer oder wie er als Mensch quasi ausgeschaut hat und dann dieser nachvollziehbar ist, finde ich super und das war eines von meinen großen Highlights in dem Film. Und die Charakterzeichnung hat mir sehr gut gefallen. Also auch von der Frau da quasi, da wird immer wieder eingestreut, dass die Carrie Russell in ihrer Jugend nichts Schönes gehabt hat und recht misshandelt worden ist oder missbraucht worden ist. Man kennt ja den Schmerz direkt an. Aber es ist dann auch immer auf das ja nachvollziehbar, dass sie für den Burm dann verantwortlich fühlt, weil ihr hat damals keiner geholfen, so ungefähr, und sie steht jetzt für den Burm ein und möchte ihm helfen und das fand ich cool. Weiter geht's. Na, was weiter geht's? Du hast nichts Negatives gesagt. Falle als erstes. Falle.
Hast du einen Schlaganfall? Saufst Das du? mit dem, Nein, eben nicht, das ist das Problem. Sim Tag schon kein Alkohol mehr. Das ist jetzt gerade das Problem beim Corby. Für mich heißt 10 Minuten länger ja nicht unbedingt was Negatives, das ist ja Wunschdenken. Ja, aber hör halt zu, jetzt tust du mir auf Pause und hörst du noch mehr, was ich gesagt habe. Ja, aber Herrschaft, Anschutz. Okay, warte, ich tue jetzt auf Pause. Der Mike und ich schmerzen wir dabei fertig. Das ist zurücklaufen, wenn noch nicht Pause. Okay, ja, das stimmt. Ich hab gesagt, dass mir das nicht Ja, gut ich hab gefallen so, hat, dass okay. das Viech so schnell verrammt worden ist. Okay, Junge. Von mir aus. Saudepp. Unglaublich. So, jetzt passt's auf. Was positiv war wirklich das Schauspiel von dem kleinen Bur. Das von die Top, kann man nehmen, kann ich. Auch wenn du willst, dass alle Kinder in dem Film sterben. Na, null. Nur die Ausrede. Nur die Roten. Wir müssen die Roten ausrotten, oder? Hat der Kaufmann gesagt. Ich weiß. Warum nicht, Alter? Schau das Ich hab Haus das nie angeschaut. Was? Ja. Du hast einige der besten Witze auf dieser Welt versammelt. Okay, Ja. ich glaube, die erste Staffel habe ich noch gesehen von South Park und dann meine ich, was hübsch zutraut. Alter, schau dir die 10. Staffel, Folge 5 an, mit die Super Nannies und einem Hundetrainer, wenn der Cartman da hergerichtet wird, Alter, da scheißt du komplett in die Hosen. Aber komplett. Jetzt nochmal zurück zu Atlas. Ja, Entschuldigung. Was mir nicht so gut gefallen hat, ist der mir etwas fehlende Kontrast zur sehr, sehr deprimierenden Stimmung. Also ich finde ja, jeder Charakter, der da eingeführt wird, ist echt schon fast zu deprimiert. Also entweder in dem, was er tut, oder in dem, wie er ausschaut. Bis auf eine einzige Person, ich glaube, es gibt nur ein Mädel oder so in der Klasse, das total euphorisch sie meldet, und da habe ich dann gemerkt, okay, cool, da gibt es anscheinend wirklich nur eine, die da gut drauf ist in dem komischen Kaff. Ja, und das fand ich halt dann irgendwann zu lame. Ich hab mir gedacht, okay, ich hab schon verstanden, die Carrie Russell ist misshandelt worden und der Bub muss sie jetzt da eben um seine, ich sag jetzt mal, weil wir jetzt noch nicht ganz so viel gespoilert haben, einfach mal so Gefangenen kümmern, und das hat mich irgendwie ein bisschen genervt. Ja, du hast aber wieder ein wenig so humorische Einlagen braucht, oder? Dass der Herr wieder was zum Lachen hat, dann geht's wieder weiter. Ja, irgendein Pfarrer, der coole Witze reißt, so wie Pädophilen Witze. bei Countdown. Den habe ich mir neulich angeschaut, da habe ich mir gedacht, Alter, wer hat denn den Charakter da reingeschrieben? Was ist denn los mit euch? Na, das, weiß ich nicht, das hat mir halt einfach, ja, wie schon jetzt des Öfteren gesagt, nicht so bei der Stange halt. Okay. Gut, ist schon recht, Corby, ist schon recht. Dann, True Fred, Conny, wie schaut's aus? Gibt's Titten? Keine Titos. Nicht eine. Und wie schaut's aus mit Trompeten? Keine Trompete, nicht eine. Haben Nicht mal schon ein bisschen aus. zusammengefressen. Nicht einmal das Spitzel rausgeschaut. Na, alles zusammengefressen. Aber dafür haben wir doch. doch jede Menge tote Tiere. Aber hallo, Oh yes. Oh yes. richtig geil. Schmackofatz. Oh, lecker. Jetzt gerade in dem Moment frage ich mich, warum wir eigentlich tote Tiere in der Bewertung mit drin haben. Weil es immer interessant ist und Leute das wissen wollen. Ja, Ob der Hund überlebt Weil oder es nicht. gibt ja Leute, die schauen sich Filme nicht an, wenn sie wissen, dass da ein Tier drinnen stirbt. Ja. Und wir sind der Podcast, der diese linksquerversiffte Bande darauf vorbereitet. Aber wir gehen ja normalerweise immer davon aus, wenn alle 3 Ts dabei sind, dann ist es ein richtig guter Film. Ja schon, aber durch das wissen ja die, dass das T dabei ist, und dann müssen sie ja nicht anschauen. Sie müssen ja deswegen nicht gut finden. Man kann es ja so auslegen, dass ja dann der Film vor allem äußerst dramatisch ist, wenn tote Tiere vorkommen. Das sowieso, wenn Titten ja. vorkommen, dann ist er erotisch. Und wenn er Penis vorkommt, Dann ist er schwul. also Trompete, dann ist er mordschwul. Wer erotisch, dramatisch, genau, schwulen Film guckt, wo es auch die 3 Ts Genau. erfüllt. Wenn der Penis vorkommt, dann ist es Brokeback Mountain. Okay, gut. Ja, nach diesem tollen Exkurs zu Antlers und unsere 3 Ts, da die sagen, Mike, was der von unsere Hörer denn alles da? Auf alle Fälle uns liken, teilen, Spotify-Abos abschließen, Steady-Abos abschließen, Spotify von mir aus auch egal, haut uns auf alle überall eine Glocke hin, gibt uns die meisten Sterne, die es gibt, und dort uns bei YouTube abonnieren, dort auch die Glocke, glaube ich, betätigen, oder? Da wird man auch die Glocke anklicken. Ja, genau, das müsst ihr jetzt machen. Hast du schon gesagt, dass auf Spotify jetzt auch bewerten können? Ja, mit die 5 Ah, Sterne gut, habe ich was? gesagt. Ah, das ist gut. Ich hab nicht zugehört, was geredet. Gut.
Aber da müsst ihr ja ein paar Folgen vorher auch gehört haben, sonst geht das nicht, weil ich wollte vorher auch schon, ich wollte vor Zeit billig 5 Sterne abheimsen von einer Freundin. Und da hat sie dann rausgestellt, die hat noch nie eine Folge von uns angehört auf Spotify, weil es nämlich dann erstmal heißt, halt einmal, bevor du 5 Sterne hergibst, hörst du eine Folge an oder mehrere. Ja, du musst aber nur viele skippen gelangt auch. Ja, ich hab dann das erste, was ich gesagt habe, fuck, keine billigen 5 Sterne, und dann habe ich gesagt, du Mistsau, warum hörst du unseren scheiß Podcast nicht an? Ich wollte gerade sagen, es ist jetzt schon eine ehemalige Freundin, oder? Ja, und sie war nie wieder gesehen. Sie war nie wieder gesehen. Aber 5 Punkte hat's hergeben. Noch nicht. Also ich dann später, nachdem ich es verrammt habe, habe ich dann ihr Handy genommen, habe einen Podcast laufen lassen, habe uns 5 Sterne gegeben. Schöne Grüße, Ina. Ich vermisse die. Und Ina hat nicht eine Folge von uns gehört, dieser Sauerei. Frechheit, gell, Ina? Ja. Da kriegst du es mit den Nerven. Ja, oh Mann. Wahnsinn. Dann vielen Dank, Mike, für diese Erklärung. Auch danke, Kani, dass du unseren Hörern erklärt hast auf Spotify, wie sie unsere Folgen hören müssen, damit sie dann bewerten können. Sehr schön. Ich sag auch, hört euch unsere Folgen einfach überall an, wo es es findet. Wir haben ab und zu vielleicht ja mal eine unterschiedliche Folge dann reingepackt, und den Fehler dürft ihr jetzt suchen. Viel Spaß. Was? Den weiß nicht mehr, die Fälle. Es war Spaß. Achso, okay. Ganz schön lustig gewesen. Ja, schon, ich bin der Kontrast zu euch halt. Die 3 lustigen 2. Ja, genau. Ja gut, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Horrorfilm für Kinder bei Disney Plus. Yeah. Vielen Dank fürs Zuhören und bis zur nächsten Folge beim besten Podcast. Kani, jetzt darfst heute mal du. Der von Oregon. Ach je, oh Gott. Nicht? Tschüss. Servus.